Das kenne ich. Aus Zelda. Nee, was glaube ich da? Wanna dance with my pretty little Galway. Oh mein Gott. You're my pretty little Galway. Hab ich jetzt nicht erwartet. Geil. Geil. You know Hallo, liebe Zuschauer, und herzlich willkommen auf diesem geilen Kanal Phoenix TV. Heute werden wir uns sampled, inspiriert, geklaut, was auch immer, gleiche Songs anhören. Ja, es gibt schon ein Video von mir. Klickt hier auf das i hier irgendwo auf diesem Bild, erscheint es. Wenn ihr den ersten Teil noch nicht gesehen habt, schaut auf jeden Fall da vorbei. Wenn ihr solche Lieder kennt, schreibt's mir bitte in die Kommentare, damit ich einen dritten Teil machen kann. Schreibt mir zum Beispiel Lied Punkt, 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 klingt gleich wie Lied Punkt, Punkt, Punkt. Versteht ihr? Ja. Im nächsten Video seid ihr dann zu sehen. Also schön kommentieren. Und bitte abonniert diesen geilen Channel. Geil ist er nicht, aber ihr wisst, was ich meine. Abonniert diesen Channel, wenn ihr wollt zur Phoenix Army gehören. Abonniert diesen Channel. Schreibt auch unter in die Kommentare #PhoenixArmy. Ich meine, was ist das für ein geiler Namen? Phoenix Army. Beste. Wir sind bei 180 Abonnenten. Bald die 200 geknackt. Die besten Supporter, die beste Community. Danke vielmals. Abonniert diesen Channel, ich bin euch so dankbar. Gebt ein Like, wenn's euch gefallen hat. Ich würde sagen, nicht lange rumgeeiert. Wir gehen zum Video. Und ich wünsche euch viel Spaß. Die Kopfhörer müssen natürlich am Start sein. So, Cappy ist auch drauf. We're in Prison Song, kennt ihr eine? Also, nee, das ist das Originale. Das meine ich. Oh. Das ist schlimm. Shakira, Shakira. Ist aber nicht Shakira. Jerry Rivera. Amores con el Nuestro. Diese nicht Shakira. Ich dachte, es sei Shakira. Original. Also, das ist das Originale. Und das ist Shakira. Shakira, Shakira. Oh mein Gott. Also ich kenn, glaub, das Originale. Das kenn ich. Mal schauen, was das andere ist. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away. Das ist belastend. Denn ich kenne das hier. Das andere kenne ich auch. Nee, ich bin so verwirrt. Ah, mein Kopf! Weiter. Oh mein Gott. Ah, hier ist das Lied. Jason Derulo. Ja, moin. Inspiriert. Kenn ich nicht. Ehrlich. Oh, Nicki Minaj höre ich gar nicht. Keine Ahnung. Aber verdammt ähnlich. Genau gleich. Würde ich jetzt die Unterschiede nicht hören, für mich derselben Song. Würde ich dann Bild und den Namen nicht sehen, würde ich jetzt sagen, ist derselbe Song. I met this girl, her name was Joan. She loved the way I rock on the microphone. Okay, kenn ich auch nicht. I tell all my hoes, rake it up. Break Man it down. hört's. Bag it up. Man hört Fuck it up, sofort. Fuck it up, fuck it up, fuck it up. Bag it up, bag it up, bag it up, bag it up. Rake it up, rake it up, rake it Nicki up. Minaj. Bag it up, bag it up, bag it up, bag it up. Kenn ich, I tell all my hör ich hoes, persönlich break it nicht. Up. Also, jeder kennt das hier nicht. Sondern jeder kennt das. Sagt mir nichts. Kopfschmerzen. Das ist Selena Gomez. Ähnlichkeit ist da. Also Ähnlichkeit ist auf jeden Fall da. Die kommen mir bekannt vor. You got me screaming, mama, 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 mama. Ariana Grande. You got me screaming, mama. Das kenne ich. Aus Zelda. Nee, was glaube ich da? Wanna dance with my pretty little Galway. Oh mein Gott. You're my pretty little Galway girl. Das habe ich nicht erwartet. Ich kenne das. Ed Sheeran kennt jeder. Hab ich jetzt nicht erwartet. Geil. Geil. Oh, das ist doch I Have a Pen. Oder? Ich glaube, ja, es ist das. I Have a Pen. Fergalicious definition. Go loco. They want my treasures, so they get their pleasures from my boat. So you can see me, you can't squeeze me. I ain't easy, I ain't sleazy. I got reasons. Ist identisch, aber ich dachte jetzt. Go like seasons, Fergalicious. Am Ende des Videos, Kopfhörer können wieder. Wir sind wieder am Ende des Videos. Wir haben es geschafft. Wieder 20 Minuten ein Video durchgehalten. Nein, Spaß, ich werde es abkürzen. Auf jeden Fall, schaut auf meinen Kanal vorbei. Ihr seht es hier. Ich habe hier ein Gewinnspiel gestartet. Gewinnen könnt ihr Final Fantasy 14 online für PS4 und PC. Xbox gibt es nicht. Aber falls ihr Xbox-Spieler seid, könnt ihr mir in die Kommentare schreiben, welches Spiel ihr haben wollt mit dem Controller. Dieser Gewinnspiel geht bis 26. Juli, also nächste Woche am, ich schau mal nach, am Freitag. Ihr könnt bis zum 26. Juli mitmachen. Was ihr dafür tun müsst, schaut euch das Video an. Abonniert diesen Channel, bald haben wir die 200er Marke geknackt. Ich bin einfach nur 2 Monate mein Kanal gestartet und wir sind fast bei 200 Abonnenten. Ich wünsch euch einen wunderschönen Tag. Bis zum nächsten Video. Haut rein, Leute, euer Phoenix TV. Tschüss zusammen.